Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der Co-op Season, Season 2. Und ja, wir gehen jetzt nach Imola. Wir haben ja das letzte Rennen in China gehabt. Da weiß ich gar nicht mehr, wie es ausgegangen ist, weil das ist auch schon eine Woche her, wo wir das aufgenommen haben. Weißt du es noch, Gabo? Ja, so okay für mich. Also nein, eigentlich gut. Zweiten Platz habe ich noch fertig gebracht. Und Ah, du stimmt, hast ja. retired, weil du Motoren wollen schonen. Genau, stimmt. Genau, das ist ja dort gewesen, weil ich habe ja, glaube ich, am Anfang irgendwie eine Kollision gehabt, habe Frontwing Damage gehabt, dann habe ich mich ein paar Mal noch gespinnt gehabt, dann habe ich gesagt, komm, hat keinen Wert, besser retiren für Motorschonen. Ja, mal schauen, ob es etwas bringt. Jetzt geht es aber, wie gesagt, nach Imola. Mal schauen, wie es dort wird. Wir haben in der ersten Saison ja dort Regen gehabt. Hoffen wir, dass wir jetzt trocken haben. Das Hammerrennen gewesen, das weiss ich noch. Ja, das war richtig belastend gewesen, ja. Ja. Ganz Brutal. Ja, aber mal schauen, was passiert. Wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. Bis dann! Let's go! So, herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind das Training, ja, haben wir sagen, nicht das Qualifying, das Training sind wir gefahren. Und es ist eigentlich für beide gut gegangen. Ich bin auf P13 gelandet, der Gabu auf P1 mit 6 Zehntel oder 6,5 Zehntel Vorsprung auf Verstappen. Und ja, ich bin vor dem Teamkollegen geblieben, das ist schon mal gut, das ist das Wichtigste, denke ich mal. Obwohl, dass ich in der Rivalität den Daniel Avocado habe, recht belastend. Also eigentlich würde meine Fahranerkennung wieder richtig runterroppen, weil ich es verlieren werde. Aber ja, mal schauen, was jetzt im Qualifying geht. Ich denke, beim Gabu geht es sicher um Pole. Jedoch, Gabu, ich überlasse das Wort. Es ist noch etwas passiert, wo er jetzt euch kann schön erklären kann, was passiert ist. Also mal abgesehen vom Lubrication System Fault, wo wieder mal am Start ist. Noch mal eine Minute darf warten, sehr nice. Ich habe 5 Place Grid Penalty. Ich bin aus der Pits rausgekommen und habe keinen Fullspeed gehabt, aber schön gemütlich am Cruisen gewesen, so 80 km/h ungefähr. Kimi Räikkönen auf einer schnellen Runde. Ich war auf der Racing Line gewesen, aber mitten auf einer Gerade, also hat er einfach müssen eigentlich links überziehen. Vater gerade in mich reingefahren. Nicht abbremsen, gar nicht. Direkt DNF gewesen und jetzt bin ich, ja, irgendwie P6 dann hoffentlich am Starten, P5, je nachdem. Ja, ich kriege einen Slipstream über. Geil. Mache gerade nochmal einen Lap. Weil er gibt mir jetzt gerade nochmal einen. Wenn du dort ein bisschen zu eng fährst und nachher auf den Curb kommst, dann spinnst du praktisch immer. Und ich bin ein bisschen zu eng gewesen, das hat mich gespinnt. Schade. Norris seine Lap habe ich Schade. gerade richtig versaut. Sorry für das. Ja, du kannst geht's, There's nicht so only one tragisch. lap of fuel remaining. Er ist schon Weltmeister. Nein, shit, da habe ich ein bisschen liegen lassen. Aber gleich nochmal fast 6 Zehntel verbessert vor dem Bottas und Alpine P11. Krass. Ah, was? Nicht schlecht. Wow, schon wieder Speeding, ey. Muss ich da aufpassen. Ja, 13 You've just put in the rausgeholt. fastest lap. Good job. 1,14. Wie viel? 7? Ja, voll. Holy shit. Aber es geht noch besser. Das war nicht so eine gute Lap gewesen. Und? Oha, Boah, Alter, es hat gelangt. Alter. What? 11. bin ich geblieben. Wow! Was? Alter, krass! Und ich habe gesagt, also, ja, P15 ist, bin ich zufrieden, Alter. Einfach P11. Ah, das ist richtig gut. Crazy, Mann. Der hat sich gar nicht mehr da, hä? Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Ricardo, Lando Norris, Shepard, Gasly, Sainz, Vettel, and the captain, Bottas, Tsunoda, Esteban Ocon, and Stroll, Raikkonen, Russell, Mick Schumacher, and Nikita Mazepin. Leclerc, they'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Nicholas Latifi. And with preparations almost complete, let's head down to the track. So, also, gell, von P16 und ich starte von P10, Alter, in den Points starte ich. Das ist ganz Krass. geil. Was macht der Charlie Leclerc so weit unten? Ja, die haben eine Penalty bekommen, hat er gesagt. Heftige Penalty. Krass, also Punkte sind drin. Leider muss ich jetzt mit den Reifen starten, die ich im Qualifying gefahren bin. Wäre jetzt lieber mit dem Dings gestartet auf P11, da hätte ich noch eine freie Reifenwahl gehabt. Ja, aber egal. Aber nice. Jetzt bin ich gehypt, Very Alter. nice. Ja, ich bin gespannt jetzt. Softs und dann nachher ab auf Mediums. So, let's go. Let's go. It's lights out and away we go! Oh Gott, zur Not hat einen Bombenstart gehabt in der Meer. Gasly hat einen recht langsamen Start gehabt. Sainz wird schon mal aussen am Gasly vorbei. Ich lasse mal ein bisschen hier Platz. Hörst du um? Oh, Oh, Ricciardo Ricciardo hat sich dreht sich weggedreht. Oh shit, Alter! Aber selbstständig. Ich bin off-track, habe ich. Selbstständig. Off-track habe ich gerade fast den Gasly überholt. Ist immer noch gelb, ist der draussen? Nein, oder? Ja, seht, das ist aber gut für meine Dings. Nein, fahrt weiter. Es ist gut für meine Rivalität. Ja, sehr gut für deine Ich Rivalität. bin P9 hinter dem Gasly grad. Jetzt muss ich einfach dann an dem dranbleiben. Boah Gott, können die schnell um die Kurve fahren, Mann. Holy shit. Oh, Nicht am Setup. Shit. Holy fuck. Was für ein Save. Oh, hinter mir ist gerade. Oh, Corner. Cut habe ich schon mal bekommen. Oh, hinter mir ist gerade der Bottas übelst am Tsunoda vorbeibrettern, aber hat sich fast selber gedreht noch wegen dem. Bist du dort irgendwie involviert gewesen beim Ricciardo, wie er Nein, sich nein. gespinnt hat? Der ist zwei Plätze vor mir gewesen und hat sich einfach selber weggedreht. Krass. Also wenn, dann hat der Norris ihn noch berührt. Aber das hätte ich nicht gesehen. Okay, ich kann am Gasly gerade so knapp dranbleiben, aber wahrscheinlich werden die mir da vorne alle wegziehen. Oder auch ein kleines Grüppli mit Vettel, Sainz und Gasly. Weil ich kann die Pace nicht fahren in der Kurve. Ich hab mal, mich jetzt grad oh vom mal, oh Norris mal, oh können mal. lösen. Down the inside! Und Gasly habe ich. Sehr schön, sehr schön. Das ist jetzt P8. P8, ja. Gerade hinter dem Ganz klar. Sainz. Jetzt habe ich aber Windschatten. Vielleicht hier schon in den Corner rein. Nein. Oh, Mann, da drückt er mir einfach mal rein. What? What? Er hat aber auch huere Platz Great gemacht. maneuver. You made it look easy. Yes, okay, Sainz hat ich mal P7. Und DRS Nice. auch noch gerade bekommen. Jetzt den Jagdmodus eingeschaltet. Bin ich direkt hinter ihnen, DRS. Wo Hamilton und Verstappen am Fighten. Wie in echt. Haben sich fast schon gegenseitig rausgedrückt. Also mein Setup muss ja hure stark Boah. sein, dass ich denen so gut nachmache. Ey. Wir bremsen viel zu früh ab hier. A new strategy is Hey, available jetzt on muss the ich ein paar MFD. Runden in ERS sparen. Weil ich ja recht viel verbraucht habe, nur noch 8%. Nein, Perez, du hure Wichser! Oh, Mann. Yellow Flag. Ich hab mir einfach keinen Platz gelassen, hat, Mann. Shit! Shit, CJ! Shit! Shit, CJ! Ah, Mann, das ist jetzt hure belastend, Mann. Wenn er einfach stur seine Linie weitergefahren hat. Nein, nein, nein! Are you alright? Oh was? Engine off, Ah, Mann, das ist so Oh. belastend jetzt. Safety Car, Safety Car. Safety Car. Ja. A new strategy is available on the New Ah, strategy, okay. Our delta is too low and we risk a penalty. Ah! Alter, der Sainz rammt mich! Hä? What? Alter, was ist das? Ey, nein, es packt. Nein, es hat packt. We've been awarded a Nein. Mo, Das packt. ich hab 3 Sekunden bekommen, weil ich musste. Oh Mann, Alter. Ja, Oh super. nein. Ich habe 3 Sekunden bekommen, weil ich hatte Dings gehabt, Negativ-Delta, habe müssen natürlich abbremsen. Ja. Und der Sainz hat es irgendwie gar nicht gehabt und ist durch mich durchgefahren. Oder hat mich gerammt von hinten und ich habe dann nachher Dings bekommen. Ah Mann. Hure nervig. Ah, Mann. Habe ich einen Heckschaden jetzt noch? Nein, das Auto ist eigentlich noch in Ordnung. Einfach wieder Ah, mal Mann. Südwärts. Das ist jetzt hure belastend, ey. Das hätte geile Punkte können werden. Und jetzt warte ich da 100 Jahre in der Box. Ich Alter. warte immer noch. Alter! Willst du mich verarschen? Ah, fucking kidding me, ey. 12. Alter. Jetzt musst du hustlen. Du hast mir das Rennen Jetzt versaut, musst du Alter. Ah, Karma. Karma. Look after these. Oh, da Ja, kann das ich siehst halt die jetzt, jetzt Reifen. fahrst du gleich. Oh! It was at this moment that he knew. He fucked up. Check your MFD for a new strategy option. I think Ernsthaft? Ericsson hit us. Oh Ah, was, du mein kannst noch fucking fahren? Gott, ja. Copy that. Oh mein fucking Gott, no way, Alter. Ja, willst du Alter, retiren? ich fühle mich so wie Russell gerade in Imola, ey. Fortunately, the Da würde ich retiren. Oh, Mann, das war. plans for a safety car right now. Ah, perfekt, Alter. Ja, komm, Alter. Fuck off, man. Fuck this fucking game, Alter. Man. Alter, das Game ist einfach nicht gut zu Alter, uns. ey. Es hasst uns einfach. Ja, gut. Dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen von dem sehr, sehr enttäuschenden Grand Prix in Imola. Das nächste Rennen findet in Spanien statt. Das ist immer eine Strecke, die ich noch einigermaßen gerne fahre. Glaube Ich nicht nicht. so. Ja. Überhaupt nicht. Ja, mal schauen, wo wir uns dort werden qualifizieren. Du bist jetzt sehr nah bei Mercedes dran. Ich Ja, bin relativ Leistung, nah bei Alfa dran von der Gesamtleistung her. Ja, mal schauen. Ich habe jetzt so zwei Updates in Bearbeitung: Powertrain und noch Chassis. Wenn ich die zwei bekomme, sollte ich eigentlich über Alfa sein, aber ja. Mal schauen. Ja, ich bin mal noch gespannt. Ich bin mal noch gespannt. Ja, also, dann würde ich mal sagen, was war mit dieser Folge von F1 2021 in der Co-op Season. Wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns wie immer im nächsten Part wieder. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Bis dann.